Alice im Wunderland von Lewis Carroll. Kapitel 4 – Was kommt da den Kamin herab? Es war das weiße Kaninchen, das da langsam zurückgetrottet kam und dabei ängstlich nach rechts und links Ausschau hielt, als ob es etwas verloren hätte. Und Alice hörte, wie es vor sich hin murmelte. Die Herzogin, ach, meine schönen Pfoten, mein Pelz und mein Schnurrbart, sie wird mich köpfen lassen, oder ein Otter ist kein Otter. Wo kann ich sie nur verloren haben? Alice hatte im Handumdrehen erraten, dass es den Fächer und die weißen Glacé-Handschuhe suchte, und gutmütig wie sie war, begann auch sie nach ihnen zu suchen. Aber sie waren nirgends zu finden. Alles schien sich seit ihrem Bad im Tränenteich verändert zu haben, und der weite Saal mit dem Glastischchen und der kleinen Tür war völlig verschwunden. Das Kaninchen wurde sehr bald auf Alice aufmerksam, wie sie da herumsuchte, und rief ihr ärgerlich zu: »Aber Marie, was hast du denn hier draußen zu suchen? Sogleich läufst du heim und holst mir ein paar Handschuhe und einen Fächer, und dass du dich sputest.« Alice war so erschrocken, dass sie spornstreichs in die Richtung lief, in die das Kaninchen gedeutet hatte, und gar nicht erst versuchte, den Irrtum aufzuklären. »Er hat mich für sein Dienstmädchen gehalten«, sagte sie sich, während sie dahin lief. »Der wird aber Augen machen, wenn er merkt, wer ich bin. Aber den Fächer und die Handschuhe will ich ihm doch lieber holen. Das heißt, wenn ich sie überhaupt finde.« Bei diesen Worten kam sie an ein sauberes, kleines Haus mit einem blanken Messingschild an der Tür, auf dem der Name W. Kaninchen eingraviert war. Ohne anzuklopfen trat sie ein und lief schnell die Treppe hinauf, denn sie fürchtete, sie könnte der wirklichen Marie begegnen und aus dem Haus gewiesen werden, bevor sie Fächer und Handschuhe gefunden hatte. »Wie sonderbar das doch ist«, sagte Alice zu sich, »für ein Kaninchen Botengänge zu tun. Wahrscheinlich soll ich nächstens für Suse den Laufburschen machen.« Und gleich stellte sie sich vor, was dann alles passieren würde. »Fräulein Alice, hierher, wenn ich bitten darf. Es ist Zeit für den Spaziergang.« »Ich bin gleich soweit, Fräulein. Ich muss nur noch das Mauseloch bewachen, bis Suse zurück ist, damit die Maus nicht inzwischen herausschlüpft.« »Aber ich glaube kaum«, dachte Alice weiter, »dass Suse im Haus bleiben dürfte, wenn sie anfinge, die Leute so herumzukommandieren.« Mittlerweile war sie in ein sauber aufgeräumtes kleines Zimmer gelangt, mit einem Tisch unter dem Fenster, und darauf lagen, ganz wie sie gehofft hatte, ein Fächer und 2 oder 3 Paar winzige weiße Glacé-Handschuhe. Den Fächer und ein Paar Handschuhe nahm sie mit und wollte gerade wieder aus dem Zimmer laufen, als ihr Blick auf ein Fläschchen fiel, das in der Nähe des Spiegels stand. Diesmal war kein Schildchen daran mit der Aufschrift »Trink mich«, aber sie entkorkte es trotzdem und führte es an die Lippen. »Irgendetwas Interessantes passiert ja immer«, sagte sie sich, »sobald ich etwas esse oder trinke. Ich will doch einmal sehen, wie diese Flasche hier wirkt. Hoffentlich lässt sie mich wieder größer werden, denn langsam bin ich es wirklich leid, so winzig klein herumzulaufen.« Das tat die Flasche denn auch, und zwar erheblich schneller, als Alice gedacht hatte. Sie hatte noch kaum die Flasche halb geleert, als sich ihr Kopf auch schon gegen die Decke presste
und sie sich bücken musste, um nicht das Genick zu brechen. Rasch stellte sie die Flasche wieder zurück und sagte sich dabei: »So genügt es vollständig. Hoffentlich wachse ich nicht noch weiter. Durch diese Tür passe ich ohnehin schon nicht mehr. Ich wünschte wirklich, ich hätte nicht so viel davon getrunken.« Ja, dazu war es freilich zu spät. Sie wuchs weiter und sah sich sehr bald gezwungen, am Boden niederzuknien. Aber selbst dazu war es im nächsten Moment schon zu eng geworden, und sie versuchte, ob es nicht günstiger wäre, wenn sie sich ausstreckte und dabei einen Ellbogen gegen die Tür stützte und sich den anderen Arm um den Kopf schlang. Und noch immer wuchs sie weiter, sodass ihr schließlich nichts weiter übrig blieb, als einen Arm zum Fenster hinaus zu zwängen und ein Bein den Kamin hinauf und sich dann zu sagen: »Mehr geht nun nicht mehr, was auch geschehen mag. Was soll nur aus mir werden?« Zum Glück hatte das Wunderfläschchen nun seine ganze Wirkung getan, und sie hörte auf zu wachsen. Aber auch so fand sie ihre Lage noch unbehaglich genug, und da sie allem Anschein nach nicht die leiseste Aussicht hatte, jemals aus diesem Zimmer wieder herauszukommen, war es kein Wunder, dass ihr kläglich zumute war. »Da war's zu Hause doch viel angenehmer«, dachte die arme Alice. »Da wurde man doch wenigstens nicht ständig größer und kleiner und von Kaninchen und Mäusen herumkommandiert. Ich wollte fast, ich wäre nicht in das Kaninchenloch hineingesprungen. Und doch, merkwürdig ist diese Lebensweise trotzdem. Ich möchte nur wissen, was eigentlich mit mir passiert ist. Früher beim Märchenlesen dachte ich mir immer, solche Dinge könnten ja doch nicht geschehen. Und jetzt bin ich selbst mitten in ein Märchen geraten. Da müsste eigentlich auch über mich ein Buch geschrieben werden. Ja, das müsste es wirklich. Und wenn ich einmal groß bin, werde ich auch eins schreiben. Aber ich bin ja schon so groß«, fügte sie kläglich hinzu, »dass es größer gar nicht mehr geht, wenigstens solange ich hier drinnen bin.« »Ja, aber«, dachte sie schließlich, »dann werde ich wohl auch überhaupt nie älter als jetzt. Das ist ja auch ein Trost, in einer Weise. Dann werde ich nie eine alte Frau. Aber immerzu neue Lektionen lernen müssen? Nein, das gefiele mir auch nicht.« »Ach, du närrische Alice«, antwortete sie sich dann. »Wie willst du denn hier auch noch Lektionen lernen? Es ist ja kaum Platz genug für dich selber. Wo sollen denn da noch Schulbücher hinpassen?« Und so redete sie weiter und sprach einmal dafür und dann wieder dagegen, und es wurde eine ganze Unterhaltung daraus. Aber nach einer Weile hörte sie draußen eine Stimme und hielt inne, um zu lauschen. »Marie, Marie«, rief es, »sogleich bringst du mir meine Handschuhe heraus.« Und schon trippelten kleine Füße die Treppe herauf. Das konnte nur das Kaninchen sein, das nach ihr suchte, und Alice begann davor so zu zittern, dass das ganze Haus bebte, denn sie dachte nicht mehr daran, dass sie jetzt, rund gerechnet, 1000-mal so groß wie das Kaninchen war und keinen Grund zum Fürchten hatte. Inzwischen war das Kaninchen bei der Türe angelangt und wollte sie öffnen. Aber da sie nach innen aufging und Alice dahinter ihren Ellbogen aufgestützt hatte, war das vergebliche Müh. Alice hörte, wie es zu sich sagte: »Dann gehe ich eben um das Haus herum und steige zum Fenster ein.« »Das wollen wir doch sehen«, dachte Alice und wartete ab, bis sie glaubte, das Kaninchen unter dem Fenster zu hören. Dann spreizte sie plötzlich die Hand, um nach ihm zu haschen. Sie bekam zwar nichts zu fassen,
Aber sie hörte einen kleinen Schrei, einen Aufprall und dann das Klirren von zerbrochenem Glas. Daraus schloss sie, dass das Kaninchen womöglich in ein Winterbeet oder etwas dergleichen gefallen war. Als nächstes hörte sie das Kaninchen mit zorniger Stimme rufen: »Heinz! Heinz! Wo steckst du denn?« Und eine fremde Stimme antwortete: »Na, hier bin ich eben, beim Äpfelstechen, Euer Gnaden.« »Beim Äpfelstechen? Was soll das denn heißen?« schimpfte das Kaninchen. »Statt dass du kommst und mir hier heraushilfst.« Neuerliches Geklirr. »Und jetzt, Heinz, kannst du mir vielleicht einmal sagen, was da zum Fenster heraussteht?« »Na, das ist eben ein Arm, Euer Gnaden.« Er sprach das Wort aus wie Arm. »Ein Arm, du Esel! Wo gibt's denn einen Arm so groß wie den da? Der füllt ja das ganze Fenster aus.« »Na, das tut er aber wirklich, Euer Gnaden. Aber ein Arm ist es trotzdem.« »Also jedenfalls hat er dort nichts zu suchen. Geh und tu ihn weg.« Darauf folgte eine lange Stille. Und Alice konnte nur ab und zu jemanden flüstern hören, zum Beispiel: »Na, das will mir aber gar nicht gefallen, Euer Gnaden, schon gleich gar nicht. Tu, was man dir sagt, du Feigling!« Schließlich spreizte sie wieder die Hand auf und fuhr damit durch die Luft. Diesmal waren 2 kleine Schreie zu hören und noch mehr Glasgeklirr. »Die müssen aber viele Winterbeete haben«, dachte sich Alice. »Was sie jetzt wohl anfangen? Mich zum Fenster herausziehen? Ich wollte nur, das ginge. Ich will ja auch nicht ewig hier drinnen sitzen.« Wieder war eine Weile nichts zu hören. Schließlich aber rumpelten Wagenräder näher und viele Stimmen redeten durcheinander. Manchmal konnte sie auch etwas verstehen. »Wo ist die 2. Leiter? Aber es war doch nur die eine da. Die andere hat Egon. Egon, bring sie her, mein Junge. Da, an der Ecke musst du sie anlehnen.« »Damit kommen wir nie hinauf.« »Ach was, die reichen schon. Jetzt ist nicht die Zeit zum Meckern. Da, Egon, fang das Seil auf. Ob das Dach auch hält? Der Ziegel ist locker. Achtung, er kommt. Köpfe weg!« Ein lauter Krach. »Wer war das denn schon wieder? Sicher Egon. Also, wer steigt den Kamin hinunter? Ich? Niemals. Mach du's doch.« »Ich? Wieso denn ich? Egon soll hinunter.« »Hörst du, Egon? Der Herr hat gesagt, du sollst den Kamin hinunter.« »Ach, also Egon soll den Kamin hinunter, wie?« sagte Alice zu sich. »Alles muss anscheinend Egon machen. Mit Egon möchte ich nicht um vieles tauschen. Der Kamin ist zwar recht eng, aber für einen kleinen Tritt reicht es, glaube ich doch noch.« Sie zog das Bein aus dem Kamin zurück, soweit es ging, und wartete, bis sie etwas Kleines, was es eigentlich war, konnte sie sich nicht denken, mit Poltern und Scharren herunterkommen hörte, so dass es zuletzt direkt über ihr war. Dann sagte sie: »So viel für Egon!« stieß einmal kräftig nach oben und wartete, was nun wohl geschah. Als erstes ertönten alle Stimmen im Chor: »Da fliegt Egon!« Dann einzeln die Stimme des Kaninchens: »Fang ihn auf, du bei der Hecke da!« Dann Stille und schließlich neuerliches Stimmengewirr: »Stütz ihm den Kopf auf! Ein Schluck Cognac! Langsam, sonst verschluckt er sich! Na, alter Knabe, wie war's denn? Wie ist das denn passiert? Erzähl doch einmal!« Endlich vernahm man ein schwaches, piepsendes Stimmchen. »Das wird Egon sein«, dachte Alice. »Also, ich weiß selbst kaum.
Genug jetzt. Es geht mir schon wieder besser. Ich bin nur noch so aufgeregt. Kann auch gar nicht recht erzählen. Ich weiß nur noch, plötzlich geht von unten etwas auf mich los, wie ein Springteufel. Und schon zisch ich ab wie eine Leuchtrakete. Allerdings, riefen die übrigen. Wir müssen das Haus einäschern, hörte man das Kaninchen sagen, und Alice rief, so laut sie konnte: Wenn ihr das tut, lasse ich Suse auf euch los. Sogleich wurde es totenstill. Und Alice dachte bei sich: Ich bin nur gespannt, was ihnen noch alles einfällt. Wenn sie ein bisschen Verstand hätten, würden sie das Dach abnehmen. Nach einiger Zeit begann es sich drunten wieder zu regen, und Alice hörte das Kaninchen sagen: Fürs Erste wird wohl ein Schubkarren voll reichen. Ein Schubkarren voll was? Überlegte Alice. Aber sie wurde bald aufgeklärt, denn sogleich kam ein ganzer Regen kleiner Kieselsteine mit Geprassel zum Fenster herein, und ein paar davon trafen sie sogar im Gesicht. »Das muss mir schleunigst aufhören«, sagte sie sich und schrie. »Wenn ihr das noch einmal tut, geht's euch schlecht!« Und sogleich war es wieder mäuschenstill. Alice sah zu ihrer Überraschung, wie sich die Kieselsteine auf dem Boden alle in kleine Kuchen verwandelten, und dabei kam ihr ein guter Einfall. »Wenn ich einen solchen Kuchen esse«, dachte sie, »irgendwie wird sich meine Größe dann bestimmt wieder ändern, und weil ich unmöglich noch größer werden kann, muss ich davon wohl kleiner werden.« Sie schluckte also einen Kuchen hinunter, und zu ihrer großen Freude fühlte sie sich sogleich zusammenschrumpfen. Sobald sie dazu klein genug war, rannte sie zur Tür und aus dem Haus hinaus. Da stand eine ganze Schar kleiner Tiere und Vögel und wartete. In der Mitte stand Egon, die arme kleine Eidechse, und stützte sich rechts und links auf 2 Meerschweinchen, die ihm etwas aus einer Flasche einflößten. Sie stürzten alle auf Alice zu, sobald sie aus dem Haus trat, aber sie rannte davon so schnell sie konnte und kam bald in einen dichten Wald, wo sie in Sicherheit war. »Als allererstes«, sagte Alice zu sich, während sie durch den Wald schlenderte, »muss ich wieder meine richtige Größe annehmen. Das Zweite wird sein, mich wieder zu dem schönen Garten zurückzufinden. Das ist wohl der beste Plan.« Der Plan war ohne Zweifel vortrefflich und außerdem klar und übersichtlich dargelegt. Die Schwierigkeit war nur die, dass sie keine Ahnung hatte, wie er sich ausführen ließ. Und während sie gerade ängstlich zwischen den Bäumen umherspähte, erscholl über ihr plötzlich ein kurzes, japsendes Bellen, so dass sie rasch den Kopf hob. Da stand ein riesenhafter junger Hund, schaute mit großen Kulleraugen auf sie herunter und haschte sanft mit einer Pfote nach ihr. »Wo ist denn mein kleines Hündchen?« sagte Alice in besänftigendem Ton und versuchte, ihm etwas vorzupfeifen. Aber in Wirklichkeit hatte sie schreckliche Angst, dass er vielleicht hungrig sein könnte, denn dann fraß er sie sehr wahrscheinlich auf, auch wenn sie noch so nett mit ihm spielte. Fast ohne Überlegung griff sie nach einem kleinen Stock und hielt ihn dem Hündchen hin. Das sprang mit allen Vieren hoch in die Luft und jaulte vor Vergnügen und raste auf den Stock los, als wollte es danach schnappen. Aber Alice duckte sich schnell hinter eine große Distel, um nicht überrannt zu werden.
Sobald sie auf der anderen Seite der Distel wieder hervorkam, sauste das Tier wieder auf sie los und überkugelte sich vor Eifer, den Stock zu erwischen. Alice bekam langsam das Gefühl, mit einem Ackergaul zu spielen und machte sich darauf gefasst, im nächsten Moment am Boden zerstampft zu werden. Schnell lief sie wieder hinter die Distel, und nun machte der Hund hintereinander viele kleine Sätze auf sie zu und rannte dann jedes Mal wieder ein großes Stück fort und gab dabei ein rauhes Gebell von sich, bis er zuletzt ziemlich weit entfernt sitzen blieb, halb die Augen schloss und die Zunge keuchend aus dem Maul hängen ließ. Das schien Alice eine gute Gelegenheit, sich aus dem Staub zu machen. Sogleich lief sie los und rannte, bis sie ganz matt und atemlos war und den Hund nur noch schwach in der Ferne bellen hören konnte. »Aber es war trotzdem ein sehr liebes Hündchen«, sagte Alice, gegen eine Butterblume gelehnt, um sich auszuruhen, griff nach einem Blatt und fächelte sich damit Luft zu. »Ich hätte ihm gern ein paar Kunststückchen beigebracht, wenn ich die richtige Größe dazu gehabt hätte. Ja, richtig, ich hätte fast vergessen, dass ich wieder größer werden muss. Was das betrifft, wie soll ich das nur anstellen? Wahrscheinlich müsste ich dazu wieder irgendetwas essen oder trinken. Die große Frage ist nur, was?« »Ja, was?« Das war wirklich die große Frage. Alice sah sich überall unter den Blumen und Gräsern in ihrer Nähe um, aber sie konnte nichts Ess- oder Trinkbares entdecken, was ihr unter den gegebenen Umständen dazu geeignet erschien. Nicht weit von ihr wuchs ein großer Pilz, ungefähr so groß wie sie selbst. Und als sie ihn von unten, von hinten und von beiden Seiten betrachtet hatte, fiel ihr ein, dass sie ebenso gut einmal nachsehen könnte, was obendrauf war. Sie stellte sich auf die Zehenspitzen und spähte über den Rand, und alsbald traf ihr Blick den einer großen blauen Raupe, die mit verschränkten Armen dort oben saß und ruhig aus einer langen Wasserpfeife schmauchte, ohne von ihr oder von irgendetwas anderem auch nur die geringste Notiz zu nehmen.